Ich halte nicht viel von Hyänen. Sie sind vulgär, so unerhört ordinär. Doch sie für meine Bedürfnisse zu zähmen, ist so schlau. Sowas stammt nur von mir. Ich weiß, die Beschränktheit der Hyänen ist bestimmt alles andere als klein. Ich will nebenbei nur erwähnen, ich red nicht nur Löwenlatein. Die stumpfen Visagen betonen, die oberen Etagen sind leer. Ich rede von Königen, von Thronen, und auch Unwissen schützt euch nicht mehr. Seid bereit für die Zeit eures Lebens, seid bereit für den größten der Kuss. Die goldene Ehre schleicht näher und näher. Und was spricht für uns raus? Ich lass euch schon nicht aus, ihr dämlichen Viecher. Der Lohn ist euch sicher an dem Tag, wenn das Recht triumphiert und mich endlich von Knechtschaft befreit. Seid bereit! Ja, seid bereit! Wir sind immer bereit. Für was? Für den Tod des Königs. Wieso, ist er krank? Nein, du Null, wir bringen ihn um. Und Simba auch. Tolle Idee, wir brauchen schon einen König. Niemand, niemand, la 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 la. Idioten, es wird einen König aber geben. Aber du hast doch... Ich werde König sein. Haltet zu mir. Und ihr werdet nie wieder Hunger leiden. Ja, klasse. An euren Kindern. Ah! Es schleicht sich in der Nacht an sie heran. Nein. Wir sind ja sicher, wenn sein Kopf als Trophäe an meiner Wand hängt. Ich sage, wir töten das Biest. Seines Todes sind wir sicher. Es verfolgt uns in der Nacht. Unsere Kinder will es fressen, wenn sein Appetit entfacht. Es verwüstet unser Städtchen, fangt es ein in seiner Gier. Es wird Zeit für uns zu handeln, Jungs. Nun kommt schon, folget mir. Nacht und den Wald und das Dunkel und die Schatten, welch ein Albtraum, jeder Nerv ist angespannt. Ein Gebet vor uns steht schon die Brücke eines Schlosses und da drin ist etwas Schreckliches verbannt. Wie ein Biest, jeder Zar eine Wache, mächtig Clown, wer der Krall hat das Biest. Hört ihn brüllen, hört ihn schreien, doch wir kehren erst heim, wenn er tot. Mausetot, tot dem Biest! Wenn du nicht für uns bist, bist du gegen uns. Bringt den alten Mann her. Nehmt eure Hände weg. Die beiden dürfen nicht weglaufen und diese Kreatur warnen. Lasst uns raus. Wir werden das Dorf von dem Biest befreien. Wer kommt mit mir? Nicht daran, zäumet an. Zeigt mir, dass ihr keine Ängste kennt. Ich höre doch nicht, Gaston, du voran. Durch die Nacht, durch den Wald, wo mit Winter wird geschlossen. Etwas dauert, was wir vorher niemals sahen. Ja, so groß wie ein Felsen. Ruhe nicht, bis du tot vor dir siehst. Los voran, mit das Bein, mit das Schwert, in den Wald, in der Schlacht liegt unser Haus. Wir sind kommt in deinem Kopf zurück. Ich muss das Biest warnen. Das ist allein meine Schuld. Ach, Papa, was sollen wir nur tun? Ruhig, ruhig, uns wird schon etwas anfangen. Das war nicht, und dies Monster ist so schrecklich, dass das Blut in unseren Adern kaum noch fließt. Nehmt den Gold, schützt den Wald, eure Kinder, euer Weib und euer Schwächen in den Stall. Du vor dem Biest. Prinz Ali hatte noch nie die beste Manieren. Dieser Ficht merkte denn nicht die Parodie. Wer einmal lügt, der hat Pech. Das Prinzchen ist gar nicht echt. Schau ihn an, deinen prächtigen Prinz Ali! Dein Ali ist, wie du siehst, ein kleiner Betrüger. Nur ein Dieb, nur Aladdin, welch Ironie. Die Maskerade war schlecht, so ungesüdet und frech.
Doch jetzt ist endgültig aus mit dem Spiel. Drum schicke ich ihn ab sofort ins Exil. Eine kleine Reise auf diese Weise wird das Ende der Welt nur sein Ziel. Adieu, Express Ali. Früher war ich, das ist wahr, ein echtes Ekel. Wer mich Hexe schimpfte, hatte leider recht. Aber schon seit einiger Zeit habe ich's bitterlich bereut. Mich reizt das Gute, das ich endlich möcht. Stimmt's ja? Gott sei Dank kann ich ein kleines bisschen zaubern. Diese Gabe, dies Talent hatte ich schon früh. Bitte lache mich nicht aus. Ich mach was Gutes draus. Für die Verzweifelten, da lohnt sich meine Mühe mit Gefühl. Arme Seelen in Not, voll Schmerz, voll Pein. Dieser säh sich lieber schlanker, jeder ist vor Liebe krank. Lass ich sie allein? Aber nein. Die armen Seelen in Not, ganz krank, wie wahr. Alle kommen voller Hoffnung, dass mein Zauber ihnen hilft und ich helfe, ist doch klar. Seien wir ehrlich, es kam vor, ja, man haut mich übers Ohr, doch wer's versucht, der spürt sehr schnell, da seh ich rot. Klagen gab's, das räum ich ein, doch meist ziert mich ein Blumenschein. Für die armen Seelen in Not. Still, mein Kleiner, du musst ja völlig erschöpft sein. Schlaf, mein süßer Kuwu, träume, Liebchen mein. Einmal wirst du groß und stark und ein König sein. Gute Nacht. Gute Nacht, mein kleiner Prinz. Morgen kann deine Ausbildung richtig anfangen. Sie verfolgen, sie verdammen. Und zum Schluss wird man verbannt. Denk ich nur an Simbas Namen, werde ich leicht angespannt. Doch ich träum von hübschen Sachen, dann bin ich nicht mehr gestresst. Dabei plane ich meine Rache, dann schlafe ich ganz fest. Ich höre Simbas Todesschrei, die Tochter töte ich dabei. Die Frau, sie klagt, sie weint, sie fleht, hört mein Wiegenlied. Könnte ich ihnen nur vergeben, hätte ich heute keine Not. Doch so ist nun mal das Leben und sie sind mir lieber tot. Und ein Löwe, stark und mutig, bricht den Simba um für dich. Das Gemetzel wird sehr blutig, ja, das wär doch was für mich. Auf Plachgetümmel, Kampfgeschrei, auf Ächzen, Stöhnen, Folterei. Ja, darauf hab ich Appetit. Doch sie reißt noch da, sie lässt dich nicht allein, bis du lernst, den Feind zu töten und es liebst, gemein zu sein. Schlaf jetzt, du Termite, ich meine kleines Prinzchen mein. Einmal wirst du groß und stark und ein König sein. Mächtiger Gebrüll!